Tja, Freunde, mit Mühe und Not haben wir es letzte Folge geschafft, Eisen und Ätna gemeinsam zu schlagen. Jetzt wird uns wohl ein neuer Gegner erwarten und Abendsternriss. Ja, Eisen hat in der letzten Folge erwähnt, von wegen, ja, etwas mit Raumzeit und so alles durcheinander. Was, ich kann nochmal heilen, cool. Ja, bitte. Oh, danke schön. So, trotzdem, ich verschwiebe mir erstmal. Da ist mal. Nein, ja, ich habe eine Vermutung, wer es ist. Und ganz ehrlich, ich will nicht. Nein, ich will nicht. Ich will nicht. Erstmal müssen wir hin, Hauptstadt, Gasthaus, ja bitte. Oh. Also, wir hatten jetzt Eisen und Enten aus verschiedenen Seiten, Tales of Cestiria und Berseria, soweit so gut. Dass wir jetzt im letzten Gebiet nochmal auf einen Charakter treffen würden, der mit den beiden zu tun hat, der sprich aus derselben Welt kommt, ist schwierig, weil eben das Ganze muss irgendwie doch einen logischen Sinn ergeben, wa? Es hieß von Anfang an, hey, sind 6 Schlüssel, jetzt kennen wir das erste Gebiet, müsste also das letzte Mal sein. So, heißt, vermutlich großer Endboss. Ich hatte die Hoffnung zuerst von wegen, ja, es könnte doch Velvet Crow sein, eben das Berseria oder Luffy aus Berseria, beziehungsweise der große weiße Drache, hab den Namen vergessen, wie nachher auch in Cestiria hieß. Wird aber, also ich meine, es wird die beiden connecten, insofern, aber es wird rein storytechnisch keinen Sinn machen. Wir hatten ja jetzt mit 2 Seraphim zu tun, oder Malakim, je nachdem wie es bezeichnen möchtest, die beide vom Typ Erde sind. So, wir hatten hier auch schon im Spiel selber, natürlich unter anderem mit den Geistern, den großen Astralgeistern von Dana und Rena zu tun. Kann man sagen, hey, Dana der Geist des Lichtes und Rena der Geist der Finsternis und so. Wenn es um die Elemente geht, Elementargeister. Wer fällt uns da ein, der eventuell als Mass of Disaster auftreten könnte, der ewige Spielverderber? Und nein, ich rede nicht von Maxwell aus Tales of Cestiria 1, Tales of, ich hab durcheinander, Tales of Xillia 1. Ich sprich von Kronos auf Tales of Xillia 2. Das einzige, der mir da einfallen würde, der jetzt irgendwie Sinn macht. Ich hoffe natürlich trotzdem auf einen anderen Charakter, weil auf Kronos aber gar keinen Bock. So, okay, ich hab noch den Essenseffekt drauf, okay. Kaufen. Wir brauchen dringend Ephiser-Gelee nicht. Orangengelee. Auch nicht. Ananas-Gelee. Aber ganz dringend. Weil wenn es echt der ist, nicht gerade. Nein, das ist. Dann kündige ich, ganz ehrlich. Weil man die Beine schon so stark. Der nächste natürlich noch stärker werden. You can never be too prepared. But did we have to spend so much? Schnauze da. Alter. Was ist denn der? Okay, ihr Ding kann ich auch einsetzen. Sehr gut, wieso ich bei 11 noch nicht kann. Glühender Zahn. Ja, die hätte einen. Statuenherd, Dämmerkristall, fehlt schon wieder was. Ja, auch wieder Dämmerkristall. Naja, wir können Designs machen. Das Teil sieht cool aus. Das kann ich auch machen, okay. Ja, vor allem sie können es so gut brauchen mit der Defense. Statuenherz, Dämmerkristall, ja gut. Der braucht sie jetzt. Ah, das heißt, ich hatte gerade einen. Scheiße. Haben wir natürlich für sie verbraten, statt für sie. Weil Statuenherz hat mir auch gefehlt, also scheiß drauf. Ja, nein, wir haben noch genug Kohle und auch Waffen und so können wir verkaufen, also das ist kein Problem. So, Freunde. Wie heißt es so schön, es geht weiter, immer heiter. Hehe. Scheiße, Mann. Oh, bitte nicht Kronos. Bitte sagen wir, dass das letzte. Das ist ein gut Geist, der ihm gut tut, der nichts Böses will. Das ist ein komplett neuer Charakter. Macht keinen Sinn, aber ich meine trotzdem, wäre cool. Oder irgendwie Mila. Nein, eben, das macht auch keinen Sinn. Auch Jude und so, die waren alle schon mal dran. Weil ich weiß, es bekamen nur
Dann bekommen eigentlich in Tales of Spiel nur die Charaktere einen Cameo-Auftritt, die noch keinen hatten. Und Jude und Mila hatten wir schon mal. Velvet werden zwar cool, die hatten wir aber gerade erst im letzten Spiel und jetzt hier Eisen auch. Ihm macht eigentlich keinen Sinn, aber ich hoffe es trotzdem. Ich glaube, wir sehen es anhand des Raums, weil... Nein, er ist es wirklich. Scheiße. Den Scheißraum kenne ich doch aus Tales of Xillia 2. Oh nein, wieder nicht Kronos. Bitte sag mir, dass es ein Witz ist. Wie ist die Schwester von Mila? Also die andere Tochter von Maxwell, die ihn betrogen hat. Aus Xillia 1. Was ist das? Sie, vielleicht haben wir Glück, vielleicht spinnt sie mal wieder rum. Die wäre mir jetzt viel lieber. Bitte, Spiel, bitte. Nein. Humans, here of all places. Is he floating? That's not a person. He's more like a mass of astral energy. That sounds a lot like a great astral spirit. How predictable, applying simple-minded molds to others. I doubt he's a great astral spirit, but there is something alien about him. If anything, you're alien to your own realm. You feign comfort with fate, all the while bearing claws at destiny. You remind me of a certain race. A race that struggles even as they destroy multitudes of worlds. Worlds that devour multitudes of energy. Disgraceful, all of it. Sounds like someone has it in for us. Say, there's supposed to be 6 keys, right? And this is the 6th area. This must be our last stop. Be careful. This one's not like the others we've run into. You know, Edna mentioned being invited here. I'd figured it was the researchers doing, but what if there was something else in play? You think this guy's behind it all? That's anyone's presumption. Somehow I doubt he'd give us a straight answer if we asked. I'll give you the courtesy of my name. I am the great spirit Kronos, ruler of time and space. And now I shall demonstrate my power. Here it comes! 95! Ja, leck mich! So potent before. It feels like I'll be Ich mach schon mal mein Testament, ja? Didn't come all this way just to lose now. Luckily, we've got power of our own. Wobei viel macht er bis jetzt nicht. Und ist er gar nicht so stark, ich meine, er ist ja alleine. Im Gegensatz zu Eisen und Entner, die zu zweit waren, was ziemlich fies war. Der haut echt rein, ey. Seine Angriffe sind irgendwie linear, kann das sein? Er hat zwar scheiße viel KP, aber ich glaube, ich kriege ihn hin. Mit ein bisschen Geduld und so. Wow. So ein starker Move und so schnell aufgeladen, krass. Na gut, Raum und Zeit, was erwartet er auch? Ich stelle mir gerade vor, wie Kronos in der Welt von Tales of Arise wären, einfach einen großen Geist von Rena und Dana einfach beide gemeinsam platt gemacht hätte. Zum Wegen, was wollt ihr kleinen Fische gegen mich tun? Ich stelle mir gerade ein bisschen witzig vor, warum auch immer. So, ich beobachte ihn gerade mal ein bisschen, was er so macht. Ja, das könnten wir eigentlich noch schaffen. Wenn ich gerade ziemlich doof bin und mich einfach so treffen lasse, also wenn du mal drin bist, dann macht er echt verdammt viel Damage. Ich will auch gerne sie noch aufsparen, weil ich nicht genau weiß, was er noch so macht. Alter. Where are you going?
out of this. Guardian. Anything in armor is all mine. Not done yet. I like my cards down. Stay away from my friend. Bring you back from death's abyss. Raining slash. Resuscitation. Blow away. Here's a healing arm. Raining. Nur 2000 Schaden zu machen, ist schon ein bisschen wenig. This one is mine. Alter. I'll bring you back from Ja, Schaden machen kann er. Also einen Schaden hat er definitiv. Alter! Ich habe ihn auch im Augenwinkel gesehen, wenn er einen Scheiß-Move machen wollte. Let me at him. I'm out of ammo. Hat er irgendwie Attacken auf oder so, oder täuscht er es jetzt? Okay, das sind irgendwie seine 3 stärksten, was er hat. Also mit dem Laser halt. Where are you going? Armor won't save you. Force of regeneration. Think again. No further. By the power of water. One more. Ups, zu weit weg. Und weg. Heal my weary companion. Cure. Thanks, Shion. Magna Ray. Flaming meteor. Mist, jetzt wohl gerade richtig schön loslegen. Hold on to your arts. Here they come. From beyond. Your dreams. Imbue this vanquished soul with light. I'm gone. Receive this. Discharge. Here, let me help. Dankeschön. Make it rain. Go for it. Prepare to crush. Ich bin schon mal fast down. You all. Prepare to be judged. It looks like we made a mess. Oh je. I've got a bad feeling about this. Well, it's been swell knowing you guys. We have to War sehr schön, ich hau ab. Tschüss. It's time to draw close the curtain. The tragedy of your lives has reached its end. Chrono interrupted. Oh, da geht noch. Here, let me help. This one's mine. No way. He's going to annihilate everything. A power beyond mortal Ja, understanding. das macht Chrono so gewöhnlich. I don't even know the word defeat. Das sind zwar elfensmächtige Techniken, gar keine Frage. Das Problem ist nur, dass die auch konstruiert einsetzen kann, ist eher ein bisschen schwierig. Oh, aber der macht massiv viel Damage, ey. It's time to finish this. Ja, ich glaube, er schafft. Also ist einfach, also einfacher. Wenn ich einen richtigen Attacken ausweiche, und das kann man üben, da ist jetzt nicht so das Problem, ist er einfacher als Ätna und Eisen, weil die beiden halt wirklich eine Kombination. Oh, komm schon. Hey, cheaten kannst du Tales of Xillia, aber nicht hier. Hä? Is this another of his powers? Er hat die Zeit angehalten, ja. Den Scheiß kenne ich schon. Ist doch schon eine Weile her, aber ich kenne ihn noch. Ich muss sagen, von allen Tales of Spielen, die ich bis jetzt gezockt habe, habe ich auf Xillia 2 irgendwie am wenigsten Bock. Ja, wobei jetzt Estiria war ähnlich schlimm jetzt. Meine Verständnisse muss ich zugeben. Aber es schlimm einfach nicht gut genug, so sag ich jetzt mal. Im Prinzip waren beide Spiele cool, sagen wir ehrlich. And just like that, I'm back in. Start by holding Ja, die Kombi macht echt Damage. Sooner said than done. So, jetzt wo ich auch seine Ding drauf habe. Naja, fast alle. Der Move ist auch übel, ey. Vor allem ohne große Aufladen. Take this. Negative gate. Resonate with the I don't have much left. Tiger blade. Achso, bin wir drin. Entschuldigung. Ich wollte gerade ganz kurz ein Ding einsetzen hier. Wo haben wir es da? Mal gucken, wie ich eigentlich. prepare to be judged. Oh, come on. Worthless. This can't be happening. This. Be gone. Far enough. Prepare to be judged. Cower before me. Light up the dark.
Hold on to your art. Was mach eigentlich hier? Das ist doch so schnell damit. It's time to draw close the curtain. The tragedy of your lives has reached its end. Chrono erosion. Ui. Nein! Oh, wäre vorbei, wäre vorbei. Also jetzt gucken wir, wie viel kann ich machen. Alter, der haut echt rein. Ich will eigentlich einen Frühlingsmove wieder einsetzen, aber das ist ein bisschen schlecht. Natürlich, ich dachte, der wäre ausgewichen. Ja, ich gehe trotzdem auf Nummer sicher und hole Dual ihm so zurück. So, jetzt bin ich mal weg. Jetzt müssen wir zum Schluss noch ein Spielverderber machen, oder was? So, back from life to death oder so war gerade die Rede. Ich mache noch einen anderen Schläger, komm, sie haben es verdient. Hallo! Na, Kronos? Ja, wir haben ihn gleich. Haha, er trifft nicht, weil ich am Ausweichen bin. Perfektes Ausweichen in der Zeit, ne? Perfektes perfektes Zeitausweichen. So was kann auch nur helfen, ey. Nein, nicht schon wieder. Und tschüss, Kronos! Oh, wir haben ihn besiegt, Alter, wie geil. Puh. What quaint arts you use. He's healing? Not quite. I turned back time, to be precise. You really do control time and space. Was this place something you made? It was not I who made it, nor was it Origin or Maxwell. So there's a world unrelated to the three primordial great spirits. Primordial? Do you mean to tell us you have the power to create worlds? You may make of me what you will. Another great spirit and another fine mess. I strongly recommend that research into doorways through time and space should be strictly forbidden. But what are rules to a species that insists on ignoring history's lessons? The people of your realm will learn of this place, and they will use it to rob and exploit other worlds. That's... They are driven by pure desire. They fob off their burdens on others, all without reflecting upon what comes of it. To hell with this. We've torn down every barrier in front of us, but we know better than to call it good there. We'll build a world where people can coexist and walk hand in hand, and we won't give up until we do. Yeah, we're ready to put in the work to change. I'll make sure this research gets called off. You have my word on that. I suppose this is another trait that your species shares. I will remain here for a time. See to it that this absurd research is ended. All right, Kronos. We understand. And know this. If anyone attempts to abuse the gateway, to interfere with our world, I will cast them into the time-space rift, where they will wander the void forevermore. No arguments here, pal. We'll see to it that that never happens. You'll see, from up there on your throne. So I still had room to grow. Kronos. Es war fucking Kronos!
Somehow I'm both surprised. Schön. Warum kann ich eigentlich nochmal mit ihm quatschen? Ich habe keine Ahnung. Was haben wir hier Schönes drin? What a wonderful treasure this is. Nur immer jetzt keine. Alter, ja, so ein Scheißcover da zwischen den Welten. Und Kronos. Ja, schön, dass er noch Origin erwähnt hat. Mit dem hatten wir eigentlich nicht so viel zu tun, weil auch in Tales of Xillia 1 und 2 war er nicht wirklich präsent. Seine Scheißdrohung, ja, ich bin ein Raumzeitriss sein und so. Den kennen wir schon, den Quatsch. Hat er damals mit Mila ja auch abgezogen. So, nochmal ganz kurz gucken, ob ich wirklich alles auch habe, aber sieht soweit auch gut aus. Könnte gut gehen. So, 11 eine neue Waffe. Sehr gut. Puh. Ja, also wie gesagt, er war jetzt doch einfacher als... Spreche langsam, wir gehen langsam die Save-Slots aus. Er war doch einfacher als Edna und Eisen, das stimmt. Aber trotzdem vor allem sein scheiß Zeitmove, ey. Den habe ich aber gar nicht vermisst. What do your repeat visits change? If you disrupt my tranquility... Don't get careless. Ernsthaft, hat er gerade gespeichert? Oh, das ist nicht euer fucking Ernst hier, oder? Und er hat gerade so schön gespeichert, jetzt passiert das schon wieder. Weißt du, willst du einfach mal ganz kurz mit dem Quatschen, passiert sowas. So, komm. Ich muss noch ganz schnell sein, damit das Intro nicht kommt. Somit keine Musik und somit auch kein Copyright Strike. Gut, das war jetzt ein Klavier, mein Gott. Oh je, oh je. Kronos, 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 bist du empfindlich, ey? This place is rather gloomy. Hat sich also nichts geändert. Okay. I'll see what I can do. Gehen wir zurück und dann hat sich's. Wir nehmen die Folge auch mal beendet. Hätte es eigentlich schon jetzt machen können, aber wir möchten gerne das hier noch abschließen. I guess. Well. Faszinierend. Das aufgeben. Sehe ich auch so. Ins Ausschnitt jeder Welt. Sie sollten sich wieder normalisieren und die Astralenergie hier verschwindet. Yes. Du, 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 du. Als wir. Nee. Muss ich nicht. Dass wir nochmal gegen Kronos antreten können. Finde ich interessant. Vielleicht wäre es dann etwas für Überlebende, ja, danke schön. Um bei ihm zu trainieren. Weil ich glaube, wir haben gut gelevelt. Na, 90, glaube ich, ein komplettes Level abgekriegt bei ihm. Kennenlernen und Wiedersehen. Was? Ja, tschüss. Haben wir jetzt die Quest abgeschlossen oder nicht? Ja. Und den Quatsch nach, der Eulerwald nach, Lewohl mag, ja, da ist er dann der Letzte im Bunde. I don't know what all this gate and key stuff is about, but you've gotta be a little crazy to do research inside a Zoogl's stomach. I don't care what he gets up to on his own time. I'm just glad nothing crazy came out of all that in the end. He was trying to bridge together dimensions. That in itself is rather ludicrous, I would argue. Still, Eisen, was it? It seemed like that was the first he'd seen of his sister all grown up. In that respect, I'm glad it worked out for him. Everything has a silver lining if you look hard enough. Doesn't change the fact that his little experiment was real dangerous. Look at it from his perspective. I know if I got to see family I thought I never would again, that'd make me really happy too. Truth be told, I'm with Kisara on this. The ability to see those that you're afraid you've lost, even one more time. I hope it works out for them. There was also that Kronos guy we met at the end. Rather less charming. What do you think his deal was? Yeah, he had those weird ears sticking out.
It's impossible to say whether he's like us or not. However, if we're to judge by his strength and appearance, he is clearly no ordinary being. And what he said to Xion was just... that was so awful. He most likely has his reasons for believing in what he does, even if they come from a very different place than what we ourselves know. He didn't seem to be too harsh on anybody who wasn't human, though. Ooh! It was all so strange. I wonder if we'll ever get to meet anybody else from other dimensions. Who can say? If we do, I pray it will be somebody more friendly. I can only fight every newcomer that we meet for so long. It'd be nice to get a surprise ally every once in a while. Definitiv. Die weite Welt von Dana. It's amazing, isn't it? We've been all over Dana on this journey. Is there anywhere we haven't visited at this point? Who knows? I'm being serious. We're talking about a whole planet here. Isn't it more exciting to just assume there are places we haven't seen yet? I picked the wrong guy to ask. What about you, Alphen? What do you think? That's a good question. I figure we visited just about every place civilization has set its eyes on. So is there anything left for us to see? That I couldn't say. We are talking about seeing an entire planet. Yeah, I guess so. This journey has proven just how little I truly knew our world. There is always more to learn. To assume otherwise would be the height of conceit. There might well be places that we still haven't discovered yet. And if you ask me, I think that's perfectly fine. Me too. We don't need to know every inch of Dana to fulfill our mission. Besides, I think there's something romantic about there still being mysteries out there. I'd say it's part of the fun to imagine whether we'll be the first to uncover those mysteries. Maybe even now there are other explorers who will shed a light in the darkest places. True. I guess the world's bigger than any of us will ever really realize. You know, I was just saying the same thing as Alphen. Why does she listen to him and not me? Sounds like you've still got a lot to learn about the mysteries of a woman's heart as well. Das glaube ich irgendwie auch. Ja gut, Sportsfreunde, wa? Ich muss sagen, das war wieder mal eine aufregende Folge, beziehungsweise Folgen. In dem Sinn natürlich eine interessante Sidequest sowieso. So wie es aussieht, haben wir hier tatsächlich nicht mehr so viel zu tun. Ja, diese scheiß Maschine dort. Mit alten Gegnern, das ist natürlich richtig lustig. Aber bei Kronos trainieren wäre eventuell eine Option, die ich mir so überlegen könnte, weil es schien relativ schnell zu gehen hier. Wir werden mal sehen. Erstmal gehen wir zum Turm des Windgeistes. Habe ich hier irgendwo ein Ding gehabt? Nee, war. Hier waren wir sowieso relativ schnell durch, also von dem her kein Problem. Das heißt, jetzt gehe ich wieder hier hin, wenn die Treppe nach oben. Was? Bergkamm, Berg, ja Gott, dankeschön. Hier. Schnellreise. Weil wir haben hier noch eine Sidequest. Da müssen wir noch die ganzen Eulen machen. If only we could have flown with the wind to get here faster. Also ich plane eigentlich mal diese Folge, ja, diese Folge, nächste Folge, den Typen da oben im Windgeist, dann, wobei lange wird das nicht dauern, müssen wir mal ein bisschen gucken, und mich dann bereits an die Eule mache, ob der das auch in der nächsten Folge macht, vielleicht gibt es sogar eine neue Sidequest, kann durchaus sein, wenn wir jetzt irgendwie die sie hier gemacht haben, auch mit Lebewohl Magier und so, vielleicht taucht wieder was Neues auf, wer weiß. Wir werden Eulenwald gerne eine eigene Folge packen. Also in dem Sinn, das eine Folge, das eine eigene Folge, das vermutlich auch, wenn ich es irgendwie hinkriege. Und natürlich noch das, kann ich sagen, das große Finale eigentlich, war der Abschluss, den ich ja mit dem SO Crossover Event geplant habe, also mit der DLC hier war. Der da, SO Zusammenarbeit. Nach dem Abholen verfügbar. Centuria Trainingskampf. Ja, ein bisschen mehr sein als nur ein Trainingskampf. Wir gucken mal. In diesem Sinne, danke fürs Zusehen, Freunde. Und bis zum nächsten Mal zurück bei Tales of Arise. Das Abenteuer geht weiter.